Salam alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Gesundheitsvideo von mir. Heute zeige ich euch, wie man Cashew-Joghurt selber herstellen kann, aber auch wie man ihn mit Kokosjoghurt kombinieren kann. Beides köstliche, gesunde, natürliche Probiotika. Selbstgemachter Joghurt wird heute immer wichtiger, da die Milchsäurebakterien im Supermarktjoghurt durch die Wärmebehandlung nicht mehr aktiv sind und dadurch der gekaufte Joghurt für unsere Gesundheit keinen Nutzen mehr hat, ist es umso dringlicher, dass wir unseren gesunden probiotischen Joghurt selber herstellen. Und da bietet sich Cashew-Joghurt super gut an, weil der sehr einfach herzustellen ist und köstlich mild cremig schmeckt. Wir geben zuerst jetzt 400 Gramm Cashewkerne in eine Schüssel und weichen die jetzt über Nacht ein in Wasser und danach werden wir sie am nächsten Morgen dann in einem Sieb gründlich durchspülen, bevor wir sie dann in einem Hochleistungsmixer, also in dem Vitamix, weiterverarbeiten werden. Der Vorteil bei Cashew-Joghurt ist der, dass man dafür nicht unbedingt den teuren Vitamix benötigt, sondern man kann da irgendeinen Hochleistungsmixer verwenden, weil die Cashewkerne sehr weich sind nach dem Einweichen und dann ganz leicht zu feinem Mousse püriert werden können. Jetzt geben wir zu den 200 Gramm eingeweichten Cashewkernen ein Esslöffel Sonnenblumenlecithin, wie wir gerade gesehen haben, und ein Päckchen Joghurtferment. Und dann kommt noch ein ganzes Glas reines dampfdestilliertes Wasser dazu. Je cremiger und dickflüssiger man den Cashew-Joghurt haben möchte, umso weniger Wasser nimmt man. Statt also 1:1 könnte man auch 1:3/4 nehmen. Also ein Glas Cashewkerne und 3/4 Glas reines dampfdestilliertes Wasser. Jetzt wird diese 1:1 Mischung in Gläser abgefüllt, also in saubere Gläser, und dann werden diese Gläser an einen warmen Ort gestellt, hier in meinem Fall wieder neben mein Destilliergerät in den Abstellraum, wo es immer sehr schön warm und dunkel ist. Und dies dann für 24 Stunden. Sobald die sind, holen wir die Gläser wieder heraus und so sieht das fermentierte Ergebnis aus. Wir sehen, wie toll die Milchsäurebakterien gearbeitet haben und den Joghurt aus der Cashewmilch hergestellt haben. Jetzt wird alles kurz verrührt, wieder verschlossen und in den Kühlschrank gestellt und dann etwa nach einigen Stunden ist der Joghurt zum Verzehr fertig. Nach etwa 4 bis 6 Stunden also kann man den Joghurt dann aus dem Kühlschrank entnehmen und ihn jetzt servieren. Entweder gibt man dann diesen cremigen Joghurt in den Salat, wie ich das meistens tue, oder man serviert ihn als Dessert, indem man ihn mit Früchten zum Beispiel garniert und eventuell noch mit Xylit, wenn man es süß haben möchte. Mir reichen immer die Früchte schon als Süßungsmittel, aber das kann dann jeder machen, wie er möchte. Wir sehen, wie lecker cremig dieser köstliche Cashew-Joghurt ist. Mashallah. Ja, und im Gegensatz zu dem Supermarktjoghurt, der nicht mehr für unsere Gesundheit von Nutzen ist dieser Joghurt zum einen frei von künstlichen Farbstoffen und Aromen, frei von Konservierungsmitteln und Stabilisatoren und das Wichtigste, er besteht aus Millionen quicklebendiger, gutartiger Milchsäurebakterien, die die Verdauung unterstützen. Durch die eigene Herstellung kommst du in den Genuss, dass die lebendigen Bakterien zahlreiche Vitamine und Milchsäure produzieren, die in einer hohen Bioverfügbarkeit vorliegen. Probiotische Lebensmittel grundsätzlich sind leichter verdaulich und sehr viel besser verträglich als nicht probiotische Lebensmittel. Sie sind auch kohlenhydratärmer, weil diese bei der Fermentation abgebaut werden, sodass sie auch ketogenfreundlich sind. Milchsäurebakterien verhindern überdies, dass Pestizide und auch Schwermetalle über die Darmschleimhaut in den Blutkreislauf gelangen und schützen somit den jeweiligen Menschen vor einer entsprechenden Belastung. Probiotische Lebensmittel wirken außerdem antioxidativ sowie entzündungshemmend und stabilisieren die Darmschleimhaut. Die schützen also vor dem Leaky Gut Syndrom. Ein weiterer gesundheitlicher Vorteil von probiotischen Bakterienstämmen ist, dass sich diese positiv auf den Blutdruck auswirken, auf den Cholesterinspiegel und generell auf chronische Erkrankungen, die ursächlich mit dem Darm in Verbindung stehen, zum Beispiel Allergien, Ekzeme oder auch Autoimmunerkrankungen. Die Fermentation von Lebensmitteln hat also viele Vorteile, sowohl aus gesundheitlicher Sicht wie auch aus geschmacklicher und praktischer Sicht. Denn zum einen schmeckt das fermentierte Lebensmittel, hier jetzt in dem Fall der Cashew-Joghurt, nicht nur erfrischend säuerlich, er wird durch die Fermentation auch länger haltbar. Denn der niedrige pH-Wert sowie die Anwesenheit von Milchsäurebakterien schreckt Fäulnisbakterien und Schimmelpilze ab. Was nun die Cashewkerne betrifft, so werden sie nicht umsonst die Gute-Laune-Nüsse
genannt, denn mit fast 290 Milligramm L-Tryptophan pro 100 Gramm zählen sie zu den besten L-Tryptophan-Lieferanten überhaupt. L-Tryptophan hebt die Stimmung, wirkt beruhigend und gewichtsreduzierend. Denn die Aminosäure L-Tryptophan stellt im Körper das Glückshormon Serotonin her. Und der Cashewkern ist zudem interessante Mengen B-Vitamine enthalten, die als nervenstärkend gelten und im Falle des Vitamin B6 sogar die Symptome bei Depressionen verringern können, dürfen die kleinen Kerne als ideale Nervennahrung bezeichnet werden. Hier habe ich gerade Kokosmus aus Kokosraspeln hergestellt. Mein Video zur Herstellung von Kokosjoghurt werde ich euch hier oben verlinken. Dazu gebe ich auch nochmal wieder einen Esslöffel Sonnenblumenlecithin und jetzt 2 bis 3 Esslöffel von dem fertigen Cashewjoghurt. Den benutze ich jetzt einfach für meinen neuen Kokosjoghurt, denn zur neuen Herstellung eines Joghurts muss man nicht jedes Mal ein neues Päckchen Joghurtferment hinzugeben, sondern man kann den alten Joghurt bis zu 5 Mal wieder benutzen. Das Praktische beim Kokosjoghurt ist eben, dass man ihn sehr günstig herstellen kann, denn für ein Glas Kokosraspeln benutzt man die doppelte Menge Wasser, die man dann zu dem fertigen Kokosmus hinzugibt und eben dem Sonnenblumenlecithin und etwas von dem alten Joghurt. Dann wird alles gründlich durchpüriert hier in dem Hochleistungsmixer und dann ist die Kokos-Cashewmilch fertig, aus der wir dann den neuen Joghurt herstellen werden. Die Herstellung des Kokosjoghurts ist daher sehr viel günstiger als die Herstellung des Cashewjoghurts, weil man hier eben die doppelte Menge Wasser hinzugeben kann und dadurch eine viel größere Menge Joghurt herstellen kann. Das liegt an dem hohen Anteil gesättigter Fettsäuren in der Kokosnuss, wodurch der Joghurt hinterher stichfest wird, also fast stichfest, trotz der großen Menge Wassers, die man vorher hinzugegeben hat. Nach den 24 Stunden Fermentation rühren wir hier auch wieder den Kokosjoghurt um. Wir sehen, der ist noch ganz flüssig. Das macht aber nichts, sobald er in den Kühlschrank kommt und dort einige Stunden verbleibt, wird er hinterher richtig cremig und fast sogar stichfest sein als Joghurt. Deshalb ist die Herstellung von Kokosjoghurt sehr viel günstiger. Gleichzeitig schmeckt er auch sehr köstlich, ist natürlich auch überaus gesund, wie wir wissen. Und die Kombination hier mit dem restlichen Cashewjoghurt ist eine sehr leckere und auch eine sehr gesunde Mashallah. Der Nachteil am Cashewjoghurt ist leider nur der, dass er sehr teuer zu stehen kommt. Dafür hat er den Vorteil, dass man ihn eben nicht in einem Hochleistungsmixer unbedingt pürieren muss, weil die Cashewkerne nach dem Einweichen sehr weich sind und auch sehr leicht mit jedem anderen Mixer püriert werden können. Diesen Vorteil bietet eben der Kokosjoghurt wiederum nicht an, weil man dafür wirklich den Vitamix benötigt, um die Kokosflocken zu einem Mousse zu pürieren. Die einmalige Anschaffung des Vitamix würde sich in jedem Fall lohnen, weil man diesen auch für sehr viele andere leckere, vegane und rohköstliche und überhaupt gesunde Rezepte benötigt, wie auch zum Beispiel Smoothies. Beide vegane, köstliche Joghurtvarianten sollte man in den täglichen Speiseplan integrieren, weil sie einen großen Nutzen für unsere Gesundheit beinhalten. Damit ist dieses Rezept beendet. Ich wünsche viel Erfolg beim Nachmachen, gute Gesundheit und wenn euch mein Video gefallen haben sollte, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen und dass ihr dieses Video mit euren Freunden teilt. Vergesst auch nicht das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video in der Zukunft von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.